Ein Sommer in der Hütte, mitten in den majestätischen Schweizer Bergen. Auf der Lederner Hütte im Kanton Uri sind Quereinsteiger Eliane und Christian in der Küche gefordert. Wieso schreiben die auf die Packung, es ging 20 Minuten, wenn es nach 30 Minuten noch nicht gut ist? Ja, du hast wahrscheinlich nicht richtig eingeführt. Bei der Familie Naue auf der Trifthütte laufen die Vorbereitungen für den neuen Lebensabschnitt von Leo. Machen wir eine Banane draus, so, Knick. Ich freue mich natürlich auf den morgigen Tag, weil es ist ein ganz besonderer Tag für den Leo. Und ich freue mich riesig, dass ich da mit dabei sein darf zum ersten Kindergartentag. Auf fast 3000 Metern in der Weisshornhütte gibt es Probleme. Geht's nicht? Moment noch gerade nicht. Das ist SRF bei den Leuten. Heute Geschichten. Die Lederner Hütte ist momentan nur am Wochenende offen für die Gäste. Eliane und Christian, die Hüttenwartpaar, kriegen heute aber Besuch. Hallo zusammen. Hallo miteinander. Kein schöneres Wetter mitbringen. Das ehemalige Hüttenwartpaar bringt eine neue Hüttenhilfe. Das Schneeflöckli. Ihre Katze, die in den letzten 13 Jahren jeden Sommer da oben Mäuse gefangen hat. Die Katze soll das auch diesen Sommer wieder machen und so das neue Hüttenwartpaar unterstützen. So, geht's gut? Ja, danke. Ist gut gegangen. Hallo, ja. Tipptopp. Wieder ein bisschen Erholung nach dem Wochenende. Hallo, Schneeflöckli. Zuerst wollte sie schauen, ob es zu Hui. fressen hat. Oh, sind wir schlecht vorbereitet? Jetzt ist sie schon. Schauen. Ja. Wahrscheinlich geht sie gerade auf ihre. Ja, schau. Hier haben wir einmal den Fressplatz gehabt. Ja. Dann tun wir auch wieder an. Da. Ich habe gar noch nicht so viel. Und was einfach wichtig ist, dass das Fenster einmal Das haben wir noch offen ist. gedacht, irgendwo muss sie ja rein und raus Genau, können. also sie ist immer hier innen und raus. Okay, ja. Im Sommer ist ja das nicht so das Problem. Aber sie ist vor allem zur Nacht ist sie viel draußen. Ja, und bringt ein, zwei, manchmal 3 Mäuse Ja. in der Nacht. Und sie wird dann gerne gerühmt. Okay, das ist auch noch gut. Also die Hütte zu übergeben ist schwieriger als die Katze. Bei der Katze wissen wir, dass wir sie wieder rüberkommen. Ja, aber die Hütte, das war nicht einfach. Ja. Mhm. Also, Also gehen wir nehmen wir Kaffee Kaffee. nehmen. Die Pensionierung von Pius war für die beiden ein guter Grund, mit dem Hüttenleben aufzuhören und sich neu zu orientieren. Es ist der erste Besuch in Liedernen, seit sie nicht mehr Hüttenwart sind. Ja, vorher waren wir auch daheim und jetzt sind wir als Gäste. Das ist schon ein riesen Unterschied. Aber wir wissen, dass seit 1,5 Jahren dass das jetzt so ist. Und wir haben uns vorbereiten. Also von dort her es ist einfach, wie es ist. Und irgendwann muss es halt sein. Oder? Es ist alles einmal fertig. Also, ich tue mich extrem schwer. Also, mir verreisst schier das Herz, oder? Es sind doch 27,5 Jahre sind wir da gewesen. Unsere Kinder sind hier gross geworden. Wir sind mehr da oben als daheim. So einfach ist es nicht und das habe ich schon gewusst, dass es so ist. Und trotzdem, der Verstand sagt das eine und das Herz sagt etwas anderes. Und es braucht ein bisschen Zeit, aber ja, ich habe mich eigentlich gefreut, raufzukommen, aber ich hatte auch so meine Bedenken gehabt. Mhm. Genau. Ja, und ihr? Wie habt ihr jetzt gestartet? Ja, furios. Ja, es war schon kaltes Wasser. Schon, ja. Ja. Aber also, das haben wir eigentlich auch gewusst. Und, es ist nämlich schön, wenn man sieht, dass es am nächsten Tag schon ein bisschen besser geht. Ja, ja. Dass dann schon ein bisschen Sachen eingespielt sind. Oder man weiss, okay, das machen wir jetzt heute anders. Mhm. Ja, jetzt haben wir eine neue Herausforderung, das Schneeflöckli. Unser erstes Haustier. Ja.
Ja, ist jetzt die erfahrenste Person im Haushalt, Katz. Und ja, wir freuen uns mega. Schön. Sie gehört, glaube ich, schon fast ein bisschen zu den Hütten. Und wenn sie sich wohlfühlt, freuen wir uns. Ja, es ist einerseits praktisch, weil sie die Mäuse fängt. Und ich habe einfach Freude an Katzen. Du hast schon lange mal eine Ich habe schon lange mal Katzen. Ja. Jetzt habe ich endlich eine. Ausgelehnt. Ausgelehnt für einen Sommer. Ja. Tschüss zusammen. Ciao miteinander. Der Auftrag vom Schneeflöckli ist klar. Ein Sommer lang Mäuse jagen, damit es im Winter keinen mehr im Keller hat. Trifthütten im Berner Oberland, umgeben von Gletschern. Ein beliebter Ort für Alpinisten, Familien und Tagesausflügler. Es ist Anfang August und Hochbetrieb in Hütten. Hallo Arne. Wollt ihr weitergehen? Jetzt im Sommer ist es trotz Corona, also mit halber Belegung, immer praktisch konstant unter der Woche, Wochenende immer ausgebucht hat. Und vielleicht ist es sogar dank Corona ausgebucht, weil die Schweizer Familien, kann man sagen, sind anstatt ans Mittelmeer oder in den sonnigen Süden, haben sie Ferien in den Bergen gemacht. Und das ist auch schon was Schönes. Der Duri kann wegen der Krebserkrankung seine Frau Nicole nicht immer so unterstützen, wie er gerne würde. Für mich, ich durfte mehr Ruhezeit rausnehmen. Ich bin ein bisschen noch am gesund werden, sozusagen. Und da schont sie mich zu ihrer eigenen Last, kann man sagen. Zum Glück hat es auf der Trift immer freiwillige Helfer, die die Familien unterstützen. Auch das ehemalige Au-pair, Theresa, ist in der Sommerferien für eine Woche aufgekommen. Sie übernimmt den Hüttendienst der Buben. Also vor 2 Jahren habe ich eine Au-pair-Stelle gesucht und dann habe ich auf diese Familie irgendwie getroffen und dann habe ich gesagt, wow, so Bergen, das will ich mal probieren. Und dann war ich hier 3 Monate lang, erstes Sommer und dann nochmal 3 Monate, zweites Sommer. Ja, also es macht echt sehr Spaß hier. Endlich hat auch Nicole Zeit für die Kinder. Das wird nächste Woche anders sein. Ab morgen gibt es für die ganze Familie eine Veränderung. Und jetzt gehst du morgen runter und nachher gehst du mit dem Papi im Tal in den Kindergarten am ersten Tag und am zweiten Tag, am dritten, am vierten und dann kommst du wieder rauf. Gell? Und du ganz, ganz, ganz fest an dich denken, gell? Wenn du im Kindergarten bist. Und dann rufe ich dir anrufen und dann musst du mir es erzählen. Abgemacht? Zum Start von Kinski geht der Leo für eine Woche abend ins Tal. Die restlichen Tage der Saison gibt es Fernunterricht in der Hütte oben. Wir machen das jetzt sicher mal bis Oktober. Und nachher werden wir den Leo ganz regulär unten im Kindergarten wieder anmelden. Respektive er wird ganz regulär wieder mit den anderen in den Unterricht gehen. Und dann sieht man dann, ob das für uns passt, ob das eine Lösung ist, die auch für das nächste Jahr geht oder ob wir dort noch mal darüber reden müssen. Die letzten Vorbereitungen für den ersten Kindergartentag. Nicht nur für die Pause, sondern auch für den langen Weg runter ins Tal braucht es etwas zu beißen. Ich nehme nur eine Süßigkeit, aber die Süßigkeit landet in einer Kirche. Na, vielleicht müssen wir so ein bisschen halb knicken. Schau, jetzt machen wir eine Banane draus, so, knick. Und zack, jetzt passt es rein. Gut. Wenn ich so mache, siehst du, das ist so geschützt. Und das Kindergartenheft müssen wir noch irgendwie... Ja, das Kindergartenheft ist da oben drauf. Das kannst du schon mal einpacken. Vielleicht. Ich freue mich natürlich auf den morgigen Tag, weil es ist ein ganz besonderer Tag für den Leo.
Und ich freue mich riesig, dass ich da mit dabei sein darf und nicht nur vom Hören sagen, wie es war, sondern dass ich da mit dabei bin und Leo begleiten darf zum ersten Kindergartentag. In der Walliser Alpen. Die Weisshornhütten im Mattertal, oberhalb von Randa. Der Umbau nimmt Formen an. Es ist Montag und die Bauarbeiter kommen zurück an die Arbeit. Ja, guten Morgen. Hallo. Marius, hast du gesehen, wir haben jetzt Aggregat kein Benzin mehr drin. Jetzt geht's wieder, oder? Ja, aber das Benzin ist uns gegangen. Sicher? Ja, hat nicht gelangt. Nicht ganz. Nach dem Wochenende läuft das Stromaggregat nicht mehr. Das wird aber dringend für die Bauarbeiten gebraucht. Ja, aber so wie wir es vermutet haben, dass einfach zu wenig Most drin ist. Und jetzt muss der Marius das nachfüllen. Wenn er das ein hat. Ja, jetzt hast du gesehen, Kraftstoff nicht. Geht's nicht? Moment noch gerade nicht. Wir haben schon gestartet. Startvorbereitung. Du, wir sind auf der Weisshornhütte und jetzt geht das Stromaggregat nicht. Ja, er kommt eben gar nicht. Es läuft jetzt nur der Computer. Ja. Ein Tipp vom Profi aus dem Tal und der Montag ist gerettet. Bravo. Ja, jetzt ist natürlich schon gut. Von dem sind wir abhängig über die ganze Baustelle. Und nachher, wo wir euch gegenseitig arbeiten und eben Zimmermänner brauchen, er selber braucht, die Baumeister brauchen. Und bei uns hängt ja euer Teil zusammen. Und so hat der Marius jetzt das machen. Jetzt müssen wir noch voll tanken. Immer noch. Oui, on peut essayer. Oui, ça marche. Jacqueline muss gut organisiert sein, dass sie den Bedürfnissen der Bauarbeiter und der Hüttengäste gerecht wird. Es ist halt ein bisschen schwierig, weil die haben völlig andere Abläufe am Tag. Die Arbeiter wollen am Morgen um 7 Uhr einen Kaffee. Und dann gehen die uns arbeiten, knappe Mittagspause, wieder dran und dann am 8 Uhr Nacht. Dann wollen aber die Gäste, die auf das Hören wollen, schon im Bett sein und möglichst schlafen, Ruhe haben. Und das beißt sich dann manchmal ein bisschen und aufpassen. So, Peter. You had yesterday. We will do. So, please. 20. 20. Und 40, das ist gut. Der Umbau für Hütten ist umfangreich. Das Dach wird renoviert und Solarzellen werden montiert. Es gibt eine bessere Lüftung, dass die Hütte vor der Feuchtung geschützt ist. Die grösste Freude macht der Jacqueline aber die Vergrösserung der Hütte.
Das ist ja wie Sechser im Lotto. Wenn man einfach so ein Schlafzimmer hat und eine Tiere, wo man da ein- und ausgehen kann und dann zutun. Der Umbau dauert noch etwa 3 Monate. Bevor der erste Schnee kommt, sollten die Arbeiten fertig sein. Mit dem Postauto ist eine Lieferung für die Lidernenhütten unterwegs. Dank der Luftseilbahn dauert der Weg für die Talstation bis in die Hütte nicht einmal eine halbe Stunde. Der Postchauffeur holt 2-mal in der Woche frisches Brot in der Bäckerei und bringt es zur Seilbahnstation, die sowieso auf seiner Route liegt. Das ist eigentlich Goodwill für die SAC-Hütte. Unser Dienst ist eigentlich Schülerkurs und Tourismus. Und das ist eigentlich mehr ein Goodwill, das wir schon seit 35 Jahren machen. Weiter geht's für das Brot mit der Seilbahn Richtung Lidernenhütte. Jetzt wartet es darauf, dass gutmütige Touristen auf dem Weg zur Hütte noch eine Hand frei haben. Gehen wir per Zufall durch die Lidernhütte durch? Ja, gehen wir Ich hätte noch ein bisschen Brot durchgemisst. War sicher froh, uns jemand durchgebracht. Okay. Machen wir. Er sagt, Wie denn? ja, was haben wir getan? Wie geht es eigentlich in einem? Wir müssen nicht extra um Brot fahren, weil es kommen immer Touristen unten rauf. Und dann haben wir es meistens mit rauf verseilen. Und dann schauen wir auch vielleicht einen Touristen mitzugehen, der es durchtragen kann. Die Hilfe aus dem Tal kommt dem Hüttenwart Bar für Liderne gelegen. Während die lieben Gäste also das Brot hertragen, scheint es der Christian gerade gar nicht so streng zu haben. Hallo miteinander. Hallo zusammen. Hallo, Lütelalle. Brot, wo müssen wir das abgeben? Danke vielmals. Ja, sehr Wollen wir gerne. etwas trinken? Und Ja, was wollt ihr trinken? Kaffee nehmen wir mal Kaffee, gerne. ja. Dann sitzen da, ich bringe sie jetzt. Super, Danke vielmals. Schon 4 Kilo, aber ist okay. Ja, ist ja nicht viel. Also, von dem her macht man das ja gerne. Das Brot ist da. Ja, ich lasse die Touristen arbeiten. Also an einem Samstag wie heute, da laufen so viele Leute vom Bändli da über. Irgendeiner hebt sich immer an diesem Sack und nimmt den mit. Das ist noch praktisch. Dafür gibt es dann einen Kaffee für die, die es gemacht haben. Ja, der Dienst im Tal ist natürlich Gold wert. Oder? So haben wir eigentlich 2-mal in der Woche frisches Brot, das fast automatisch da raufkommt. Sonst müsste jemand von uns ins Tal runter, das Brot Post wieder raufbringen. Das ist ein riesiger Aufwand. Das erspart uns sehr viel Zeit und ist eine grosse Erleichterung. Das Schneeflöckli macht ihren Job ganz allein. Und das erst noch erfolgreich. Das Weisshorn ist mit 4505 Metern der vierthöchste Berg der Schweiz. Der Aufstieg ist heikel und es braucht viel Erfahrung im hochalpinen Gelände. Die Weisshornhütte ist der Ausgangspunkt für die anspruchsvolle Hochgebirgstour. Heute sind Gäste eingetroffen, die genau diese Tour in Angriff nehmen wollen. Der Hans-Peter war als Bergführer schon über 20 Mal auf dem Weisshorn und kann seinen Gästen ein paar Tipps geben. Guten Abend noch. Ja. Wir wollen noch gerade fragen, wegen morgen hat ihr im See Abschied gehabt. Ja, also ich war vor 15 Jahren schon mal. Jawohl. Da sind wir da den Normalweg rauf und hinten zum Weisshorn runter. Ja, über den Nordstraat. Hat sich da etwas verändert oder so? Ja, gut schon, ja. Mit der Klimaveränderung. Ja, klar, eben so. Ich spürt man bis am Berg und hier sieht man gerade, wo man dann aufbauen oben am Gipfeldings oder nicht, dass wie ein Malte beschrieben ist, wo man gegen die Mitte geht, nicht gerade abschied, sondern hier gibt es Gelände so vom Wind und dann geht man da auf eine Front, sagen 2-3 Meter gerade über und nachher am linken Rand am Brief. Sie haben euch gesagt,
dass die Verhältnisse da noch gut sind, oder, in den letzten 300 Metern, wo der oberste Teil dann gegen 45 Grad kommt. Und so, oder? Das ist gut. Aber einfach, wenn man später ist, klar, ist dann halt auch ein bisschen weicher. So weit ist das. Ist das für euch klar? Ist das klar? Ja, danke. Einfach gut schauen, mal, das ist gut. Mhm. Ja, also ich bin jetzt das erste Mal auf so einem hohen Berg aber ich fühle mich eigentlich schon sicher. Ich freue mich auch. Ja, das Wiesor gehört natürlich schon zu den stärkeren Türen, also zu den klassischen grossen Hochtüren unter den 4000er, oder? Weil daneben das Stinalrothorn oder ein Matterhorn dem Grad. Und das darf man schon nicht unterschätzen. Dann wünsche ich euch eine gute Nacht und eine flotte Tür morgen. Der Aufstieg dauert etwa 5 Stunden und führt über einen schmalen Grat. Da darf man sich keine Fehler erlauben. Hohe Ambitionen für die Seilschaft. Mitten in der Nacht geht's los. Im Moment ist es wunderbares Wetter. Das Verhältnis hat mir gestern gesagt, sei sehr schön, schwer, streng. Das ist es eigentlich immer. Jetzt hoffe ich einfach, dass das der Gesellschaft gelingt. Oder einmal ein gutes Stück. Es ist ein junges Dächterli dabei. Aber wie es Zweck ist und was es schon kann, das weiss ich halt nicht. Ja, es ist einfach das erste Mal, wo ich so richtig klettere, wo ich auch angestellt bin und so. Das Handy mitnehmen, der Notfall für Regen und so. Wir haben leider keinen Berghelm, darum haben wir halt den Velohelm mitgenommen. Man sieht es so. Aber der hebt ja, der ist auch stabil. So, im Notfall dann. Ist warm, gute Tour. Sorge. Auf den Gipfel und zurück dauert im Normalfall etwa 10 Stunden. Auch auf der Drifthütte ist heute Frühtag wach. Mit einem kleinen Kind ist der Weg runter ins Tal eine Tageswanderung. Und morgen ist der erste Kinski-Tag von Leo. Ja, noch ein Sandwich, gell? Ja. Hast du den Rucksack schon parat? Ja. Und hast du auch deine Schuhe drin, deine Finken? Ja, die habe ich schon. Du hast ganz viel Kraft, du kannst alles laufen. Du bist noch nie alles gelaufen. Das wäre halt die Premiere. Ich freue mich natürlich, dass ich jetzt runtergegangen bin mit dem Leo. Was natürlich nicht so schön ist, ist, dass Nicole und der Till oben bleiben. Es wäre natürlich schön, wenn wir alle zusammen gehen könnten, aber das geht halt nicht. Aber ich bin froh, dass ich der Auserwählte bin, der mit dem Leo geht. Wie es sich für einen Hüttenwart gehört, kein Weg läuft man vergeben. Der Touri hat noch etwas vor. Und unterwegs haben wir verschiedene Steinschlagpassagen. Und bei einer Steinschlagpassage muss man ein Schild dran. Vorsicht, Steinschlaggefahr. Man sieht es zwar, aber das ist einfach für die Leute, die das nicht so das Gespür haben. Da gibt es immer wieder Personen, die beim Drosibach gemütlich in den Steinschlagrinne picknicken, weil es so schön im Bach ist. Und da kommen die Schilder dran, dass die Leute da zügig durchgehen sollen. Tust du den Till vermissen? Ich kann ihn leider. Ich glaube, ich kann ihn nicht vermissen. Du kannst ihn nicht vermissen? Ich kann ihn fast nicht vermissen im Tal. Und mehr?
Also, wir sind Berggesprungen, weißt du, unten ist das das ist gut. Ich bin jetzt nicht so extrem darauf fokussiert auf den Kindergartentag. Ich finde eigentlich jede Entwicklung, die Kinder machen, wirklich schön und wichtig. Aber es ist natürlich schon so, ich würde ihn gerne begleiten. Es nimmt mich Wunder, wie er reagiert auf die anderen Kinder und wie es ihm gefällt. Aber ich denke, dann kann man es ja dann erzählen. Und das ist sicher so schön. Ja, ich spüre, wie viel... Oh, so viel Kraft hast du. Und da ist auch Kraft drin. Und da? Oh, ich glaube, der Fuß mal bis zu der Brücke. Ciao, ciao, macht's gut. Leo, warte auf mich. Wartet schnell, ich komme auch mit. Theresa begleitet die beiden. Ich bin jetzt da. Gut. Los geht's. Die Nicole schaut, dass es ihr heute läuft. Macht's gut. So. Ich habe. Nicht unten durch. Nicht unten durch. Bei mir ist gut, ja. Bei dir, wie sieht es bei dir aus? Auch gut, super. Check die Flosse. Ja. Der Weg runter dauert 3,5 Stunden. Aber mit einem Kindergärtler muss man etwa das Doppelte rechnen. Sag mal, Leo, hast du noch Kraft eigentlich? Ja. Ja, jetzt wieder, gell? Ja. Ja. Wollt ihr das Schild aufstellen irgendwo? Wundert mich, dass er noch nicht tragen hat, wäre wollen. Zum Glück ist mir der Rücken so genug. Ich brauche nicht noch den gleich tragen. Bin ich gerade froh. Gut, und los geht's. Bum, bum, bum. Hui! Oh, da auf dem Stein. Langsam. Oh. Und hoppa. Los geht's! Wie schnell bist du? Hurra! Wir wollen Ziel. Ziel! Juhu! Hey! Du bist der Beste! Ich habe nicht gedacht, dass er alles schafft. Ich habe mich bereit gemacht zum Tragen, aber ich bin noch Gott davor, dass er so fit ist. Er ist so fitter wie jetzt, denkt es mir. Ja, ist gut gegangen. Aber sie sind erleichtert, dass sie für das letzte Stück das Bändchen nehmen können. Im Wallis sind die Hüttengäste vor 7 Stunden los Richtung Weisshorn. Die Seilschaft hat die anspruchsvolle Tour unterschätzt und hat abgebrochen. Bis 3600. Einfach so. Vor allem halt so das Schottergelände. Das ist, da haben sie jetzt vielleicht ein bisschen zu wenig Übung gehabt, ja. Schlussendlich hat die Verantwortung gesiegt. Ich habe noch 2 jüngere Töchter. Und dann habe ich dann gedacht, ja, besser umkehren und mich schon einverstanden gesehen. Und dann, ja, weil da kommt nicht irgendwie nur einen Meter runter, sondern mal 100 oder 200 Meter oder 300 Meter. Da haben wir gesagt, nein, kein Risiko nehmen, lieber heil ankommen. Hast du geschwitzt? Bravo! Ha. Ich habe frei, dass du zurück bist. Gut. Und dann Das ist also es gibt noch ganz einen Haufen andere Berge. Ja. Gell? Also was einfach Spass hast du daran? Weißt du? Gell? Ja. Weil hier häufig ist ja schon gerade eine Aber ich rechte Tour. Hochsaison auf der Liedernhütte. Eliane und Christian erwarten heute um die 90 Gäste. Für so viele Leute zu kochen ist gar nicht so einfach. Vor allem, wenn man es vorher nie gemacht hat. Eliane war nämlich bis im Frühling noch Lehrerin und der Christian hat bei einer Versicherung geschafft.
Ja, mit so einem handelsüblichen Meter kann man ausrechnen, wie viel Wasser das es schon in der Pfanne hat. Weil bei diesen Mengen wird man mit dem Maßbecher nie mehr fertig. Darum Zylinderberechnung geht schneller. Und jetzt habe ich gerade ausgerechnet, dass 12 cm unter dem Rand, bis da brauchen wir Wasser für den Reis. Elian? Ja? Hätte es mal ein Malheur gegeben ins Nachtkochen? Höchstens, wenn du gekocht hast. Ja, genau. Ja, irgendwie mit der Zeit hat sich so ein bisschen herauskristallisiert, dass Elian in der Tagesküche viel besser zu Gang kommt als ich. Also sie kann das irgendwie besser managen, wenn da ständig neue Bestellungen reinkommen und man sich muss merken, welche 2 Rösti jetzt gleichzeitig raus müssen. Mit dem wäre ich völlig überfordert. Aber wenn es darum geht, geplant für 90 Leute zur Nacht zu kochen, dann kommt sie irgendwie in Stress und ich mache das ihnen viel lieber. Darum mache ich jetzt zur Nacht und sie steht am Tag durch in der Küche. Gibt es heute ein Malheur? Nein. Nicht gut. Der Christian ist seiner Sache sicher. Oder doch nicht ganz. Nein, das kommt gerade nicht gut. Das kommt definitiv nicht gut. Warte mal, wenn ich es so mache. Nicht nur das Kochen ist eine Herausforderung, sondern auch viele andere Aufgaben. Die ganze Hintergrundarbeit haben wir ein bisschen unterschätzt. Wir haben damit gerechnet, dass wir da beide den ganzen Tag schnibbeln und abwaschen und abtrocknen und WCs putzen. Und haben jetzt gemerkt, dass das Telefon läutet so viel, wir bekommen irgendwie 30 Mails am Tag über. Die ganze Reservation ist viel komplizierter wegen Corona. Und auch alle anderen Arbeiten, Lohn auszahlen, Buchhaltung machen, Homepage aktualisieren. Das braucht alles so viel Zeit, wo man nicht schnibbeln kann, wo man nicht WC putzen kann. Und darum haben wir jetzt da noch ganz spontan Chantal rekrutieren, die uns 3 Wochen jetzt in der Sommerferien helfen kann. Nebst einer neuen Hüttengehilfin kriegen sie in den turbulenten Zeiten zusätzlich auch noch Unterstützung von Freunden. 2 Personen, wunderbar. Die Nacht gibt es um 6:30. Okay. Zeige ich euch das Zimmer. Ja. So, das wären gerade die 3 Betten für euch. Von lauter nichts zu tun ist das Feuer ausgegangen. Aber zum Glück ist der Ofen so abartig heiß, weil wir das schon die ganze Zeit eingeführt haben, dass trotzdem alles am Kochen ist. 36 Franken, ja. Jawohl. Wieso schreiben die auf die Packung, es ging 20 Minuten, wenn es nach 30 Minuten noch nicht gut ist? Du hast wahrscheinlich nicht richtig eingeführt. Ja, das habe ich wirklich nicht. Nicht? Nein, das Feuer ist ausgegangen. Alles nochmal gut gegangen. Die Zylinderberechnung hat sich bewährt. Der Reis ist doch noch gar geworden und die Gäste haben pünktlich die Nacht auf dem Tisch. Das ist Tisch 2. Reis mit Rind geschnetzelten. Hallo, eine gute Mitternacht. Auf unsere Zusammenarbeit und jetzt Nacht zum Wohl. Zum Wohl. Im Kanton Wallis ihre Weisshornhütte. Ja, jetzt wollen wir einen Brief schauen, wie weit das ist mit der Wasserfassung.
Da müssen wir jetzt ungefähr eine halbe Stunde abschieben. Teilweise ist der Weg gut und teilweise kommt dann natürlich der Schnee. Es ist ein grosser Hang drin. Darum habe ich nicht nur die Schäufel mit, sondern auch das Pickelte, das ja eigentlich zu jedem Vierer kehrt, mit dem Seil zusammen. Also wir lassen uns jetzt überraschen. Gut, dann gehen wir gemütlich. Seine Schwägerin Antoinette begleitet Hans-Peter. Weil es im Sommer immer weniger Schnee und Hütten herum hat, muss der Hans-Peter das Wasser weiter oben fassen. Hier siehst du nur Spuren, was ein Waschel, was das Weisshorn hat, aber die sind kreuz und quer gegangen. Anfänger? Jetzt hier rüber, ja. Touristen? So gut, schau mal, wie das kommt. Super. Haben wir noch etwas zu tun überhaupt? Ja. Ja, das geht hier noch gut 2 Meter. Und hier für die Seite müssen wir auch nehmen. Verankern. Für dich? So. Wunderbar. So, jetzt. Ja, fahren wir an. Let's go. Die Wasserfassung muss vom Schnee freigeschaufelt werden, damit der Wasserzulauf gewährleistet ist. Nur so ist es sicher, dass die Hütte immer Wasser hat. So, dann noch weiter. Ja. Macht er nicht zu viel? Jetzt müssen wir einfach, das Fass ist ungefähr 1,5, 2 Meter tief. Jetzt müssen wir jetzt hier alles im Brei graben und nachher hier noch auf der Seite auch noch so, hier so wegnehmen. Dass ich nachher den Deckel drauf tun und vorbereiten kann. Also das gibt schon noch gerade Schutzarbeit. Hoppla. In jedem Weg, hä? Das auch noch weg? Ja, das muss alles. Wir müssen da. Das muss auch. Aber ich komme dann. Normal kommen. Also der Gletscher, wenn wir den nicht wegschaufeln. Auf keinen Fall. Kommt doch das ganze Schmelzwasser vom Gletscher. Auf dieser Höhe ist die Luft dünn und das Schaufeln umso anstrengender. Ist gut. Ne? Also. Gut. Ja, dort wir jetzt hier noch. Das ein bisschen abstechen. Und ausschäufeln, dass wir heute noch fertig kommen. Hier die Steine und das Brett, also wir sind bald drauf. Jetzt lassen wir dort die Natur noch arbeiten, noch flott die Abendsonne, dann schmelzt das noch flott. Jawohl, wunderbar geht das. Ja, das noch gerade wegschäufeln. Inner die Kirche im Berner Oberland. Heute ist Schulanfang und der erste Kindergartentag von Leo. Und fertig. Es ist schon ein besonderes Gefühl. Es ist doch ein erster Schritt in die nächste Lebensphase von der Leo. Und das ist auch, ja, sage ich jetzt mal, ein bisschen loslassen. Es ist zwar jetzt wenig, es ist jetzt erst mal 4,5 Tage in der Woche. Also es ist jetzt nicht viel loslassen, aber trotzdem, jetzt ist er immer bei uns gewesen. Jetzt geben wir noch jetzt mal eine Woche lang regelmäßig jeden Tag ab. Da kommt er wieder auf die Hütte zum Glück. Mama hat uns eine Nachricht geschickt. Jetzt pass auf. Jetzt. Musst du gut zuhören? Achtung. Hallo Leo. Ich wünsche dir ganz einen guten Start für den Kindergarten. Viel Spaß. Nochmal? Nein. Kannst du winken, Theresa? Also. Genieße es. Später. Schönen Tag. Tschüss. Der Leo verbringt die erste Woche vom Kinski im Tal. Nachher ist für den Rest der Hüttensaison Fernunterricht angesagt. Hier halt. Ja. Ich finde es schön, dass er sich so gleich so wohlfühlt und überall alles erforscht und anschaut und wunderig ist. Es ist viel schöner natürlich, als wenn er die
ganz schüchtern in der Ecke hocken würde, dann ist es für mich leichter loszulassen, sage ich mal. Heute ist der erste Nachmittagskindergarten für euch. Wer hat sich gefreut? Ich habe mich gefreut. Wer hat sich gefreut? Ich habe mich ganz fest gefreut. Und wer hat sich ganz fest gefreut? Hat doch ein paar ganz fest gefreut. Die, die das Gefühl haben, ich kann das schon, die dürfen Mami ein Röseli bringen. Willst du gerade das nehmen? Willst du es dem Papi bringen? Kannst du alleine da bleiben, Nikos? Schnell in die andere Runde. Ja. Oh. Beim Sommersbringersröseli, der Mama oder der Theresa? Dir. Mir ist es. Oh, vielen Dank, Leo. Mir. Oh, merci vielmals. Nebst den Blumen gibt es noch Unterlagen für den Unterricht auf der Hütte. Bevor du davor springst, wir haben hier ein paar Sachen zusammengestellt. Ja? Das hier wird unser Bilderbuch sein, das wir in der ersten Zeit hier im Kindergarten haben. Plus hier einfach mal so ein bisschen das erste Quartal aufgelistet, was wir so werden machen. Ja. Und es hat hier auch weiteres Material drin, Sachen zum Basteln, etwas zum Ausmalen. Lieder, Verse, ist auch Lieder drin, Das ist auch drin. dass du die gleichen Lieder kennst. Genau, ja. Leo, soll ich heimgehen und dich später abholen oder soll ich da bleiben? Da bleiben. Da bleiben, ist dir lieber? Ja. Ja, sicher? Komm jetzt ruf noch Mama geschwind an. Kannst du erzählen, wie es war? Nein! Hetzeli. Hey! Leo! Guck mal, Mama. Und? Wie war es? Was hast du gemacht im Kindergarten? Ich weiß nicht. Ich habe es vergessen. Ja, aber ich habe es vergessen. Wie war es mit dem Feuer? Hast du gesungen? Nein, du musst es erzählen. Okay. Bist du ein bisschen müde? Da, Didi. Ihr habt ihn ganz hübsch angelegt. Ja, ganz hübsch. Dann mach's gut, ha? Ciao, Mami. Tschüss. Ciao, ciao. Lieb dich. Bin ich so hin und her gerissen. Jetzt, ja, liebst da oben natürlich, aber jetzt mit dem Leo und dem Kindergarten die erste Woche, das ist auch das Privileg, dass ich das jetzt machen darf und ihn begleiten darf die erste Woche. Ihre erste Saison hat Spuren hinterlassen. Die Zweisamkeit ist umso wichtiger. Bist du noch da? Ja, ich bin da links schauen. Da leidet die Beziehung immer mal wieder phasenweise, wenn es einfach streng ist, wenn jemand am Anschlag ist. Und ich glaube, wenn man dann so eine Phase überwunden hat, dann ist es im Nachhinein, geht man gestärkt aus dem raus. Also so fühlt es sich für mich an. Für mich auch. Auf der Weisshornhütte gibt es Besuch. Juhu! Ja, das ist die Familie. Das ist schön. Und wir sehen sie nicht so oft im Sommer, weil wir halt hier sind. Gell? Hallo. Schön. Ich helfe sehr gerne, wenn ich hier bin. Kuchen backen. Mutter-Tochter-Zeit auf 3000 Meter. Jetzt ist sie da. Haha, ich bin froh. Der Dori ist zwar zurück auf der Hütte, muss aber wegen seinem Krebs für die Therapie ins Tal runter. Die Nicole muss einen Leitschlag kommen. Tschüss, Papa! Tschüss, Dori! Ein kleiner Spagat zwischen Hüttenbetrieb und Kind. Aber das bringen wir irgendwie her, das geht schon.